Wow. Oh, okay, jetzt brennt's. Ja, das brennt schon. Alter, ich verwüste Yes, immer alles, Maria. wo ich chill. Singt das Lagerfeuer. Oh, ich finde, das sieht mega nice aus. Das riecht irgendwie voll lecker. Haben Sie kleine Geld? Nee, nur 5-Euro-Schein. Okay, dann. Ich habe ja nie Geld dabei. Ja, ich muss halt auch irgendwie wieder nach Hause kommen, deshalb. Ich hätte... Alter, Nina, das hast du jetzt aber echt verkackt. Ja, irgendwie, es hat halt einfach nicht mehr weitergebrannt. So, jetzt machst du andere drauf. Schmeiß Mach drauf. Nein, nicht Schmeiß drauf. drauf, Mädel. Wenn ich es draufschmeiße, dann geht's auch gar nicht, oder? Fackel's Okay. auch ab. Ja. Weißt du, ich hätte ja eigentlich eine 5, warte. Nein, ich habe meine Geschichte glaube ich, nicht dabei. Also, wenn ich mir so recht überlege, ich habe da ja noch Arbeiten. Nein, ich will Geschichte nicht mehr. Aber bei euch war es doch voll scheiße mit dem Termin, oder? Willst du mein Zeugnis? Also, nee, das habe ich jetzt zu bringen. Das ist jetzt doch ein bisschen arg hart. Oh, warte, ich habe hier noch deine Karteikarten. Hier, ja. die kannst du auch noch verbrennen. Fackel's doch Alter, mal ab. Warte. Fackel's doch mal ab, die brennen nicht. Ah, ich dachte gerade. Okay, Das doch, ist es so fackelt ab. Doch, ja, das brennt. Oh je, oh yeah, oh yeah. Leg's drauf, leg's drauf. Funktioniert das einfach Oh, drauf? sexy. Okay, Spaß. Ich finde, das sieht mega nice aus, wenn das jetzt so von unten kommt. Ich hätte einen Zeitraffer machen sollen. Scheißdreck. Alter, das hätten wir mitten in der Schule machen sollen. Ja, mit in der Schule. Ja, Ja, mitten in der verbrennen wir Schule. mal, oder? Bei Herr Golitschek im Unterricht, Alter, wie das raucht. Wunderschön. Ich soll sowas zu verbrennen. Oh, was denn das? Oh, meine Technik. Willst du die auch noch? Ja, wenn du sie deinen Eltern nicht zeigen willst, können wir noch draufschmeißen. Warte mal, ich will mal kurz was trinken. Oh, Mann, oh, was habe ich denn hier? Ah, Englischblätter. Hey, willst du Englisch verbrennen? Willst du auch was anzünden? Nein. Warte, wann müssen wir diese komischen neuen Blätter noch mitbringen? Wegen dem Video morgen, oder? Ach so. Ja, einfach Ja. 9 Blätter, oder? Waren das? Heiliger, habe ich Alzheimer. Ja, ich. Oh. Wunderschön. Es riecht einfach irgendwie, keine Ahnung. Voll komisch, aber irgendwie auch voll nice. Ich habe das früher irgendwie immer so mit so Blättern gemacht, wo ich sowas draufgeschrieben hatte und dann sah das voll cool aus, weil dann die Ecken abgebrannt waren. Ach komm, ich müsste doch noch irgendwo die Bioarbeit haben. Alter, meine, du glaubst gar nicht, wie hart ich mich feiere, dass ich einfach in Technik die 3 bekommen habe. Das ist richtig krass. Ah, das ist in Deutsch. Goethe. Meiner Meinung nach ist Goethe scheiße. Oh, willst du meinen EWG-Ordner verbrennen? Ja, klar, ja. Hey, wieso Wann hast du die suchen WG wir? mitgenommen? Ich weiß nicht, ich habe den Ordner noch drin. Oh, meine Formelsammlung. Meine Formelsammlung. Also, nein, ich verbrenne die nicht. Die war sehr teuer. 11 Euro oder so. Nein, das ist jetzt blöd.